Hallo, da bei Kerbal Space Program. Ich mache da ein kurzes, schnelles Video, wie man zum Mond kommt. Es ist ganz einfach, es ist die einfachste Sache auf der Welt. Und ich werde euch jetzt gerade zeigen, wieso und wie das man das macht. Ich habe da eine Rakete vorbereitet. Mit der werden wir das Ganze machen. Wir werden nicht auf dem Mond landen, wir werden nur eine Orbit machen um den Mond und wieder zurückfliegen. Okay? Dann habe ich noch vorhin, ich habe die schon mal schnell austesten gehabt, die ganzen Shows. Und da ist mir aufgefallen, dass ich da ein Staging-Problem habe. Habe ich es jetzt richtig? Ja, jetzt habe ich es richtig. Ja. Gut. Also, Staging-Problem gelöst. Chap ist bereit, ich auch. Voll Stoff geben und ab dafür. Ich tue immer gerade beim Start sofort RCS und SOS einschalten mit R und T, damit ich sicher gehe, dass ich beim Start keine Neigung drin habe, dass ich wirklich relativ gerade in den Himmel steche sozusagen. Wieso brennt das da so komisch ab? Also wir haben da mal Solid Fuel Booster, das sind die weißen Tanks aussen rum. Und dann haben wir die zwei da, die langsam leer werden. Das sind, jetzt muss ich schauen, ich glaube der da und der da, also die zwei äußeren da jetzt, die sich entleeren, und zwar die Engine da füttern und die Engine, also jeweils die unten dran ist, plus jeweils noch überpumpen in die anderen Tanks, die werden dann nachher noch voll sein. Dann können wir die natürlich länger nutzen und so. Jetzt sind dann die Solid Fuel Boosters gerade zu Ende, also gerade leer. Und zwar in ein paar Sekunden, dann kann ich die absprengen. Dann warte ich einen kleinen Moment, bis die außerhalb der Reichweite, also unterhalb von meiner Rakete sind. Und dann zünde ich die nächsten. So. Es geht immer eine Bewegung drin, weil jetzt ist natürlich ein kleines Ungleichgewicht, da ich nur 2 dran habe. Da hat aber einen Grund, wieso es da nur 2 dran sind. Und der Grund ist, jetzt sprenge ich dann die zwei äußeren Tank-Stages ab. Und zwar jetzt. So. So sieht das Ganze jetzt aus. Jetzt kann ich da ein bisschen zurückgehen. Ich bin bereits auf 10.000. Das heisst, ich mache jetzt meinen Gravity Turn auf 90 ungefähr. Nach rechts. Es macht übrigens nichts, wenn wir jetzt, sagen wir, wenn jetzt die Rakete, probiere ich gerade zu drehen. Sagen wir, wenn jetzt die Rakete so steht, oder sich dreht jetzt, es spielt überhaupt keine Rolle. Schaut auf den orangen Strich da, es gibt einen orangen Strich auf dem Ball. Schaut auf den, nach rechts 90 Grad, dort müsst ihr brennen. Gut. Okay, also, ich bin da auf 20.000 ungefähr. Die Booster sind leer, können wir absprengen. Das ist wunderbar gegangen. Jetzt geht es darum, an Höhe zu gewinnen. Für das tue ich jetzt wieder voll beschleunigen. Damit ich da ungefähr auf 100 komme. Also es gibt Leute, ihr werdet Videos finden im Internet mit Leuten, die sagen, geht auf 100, geht auf 80, geht auf 70, geht auf 200. Das ist einfach mein Stil jetzt, gehe immer auf 100. Was bei mir noch zusätzlich ist, was mein Stil ist, irgendwann mal fange ich an, ein bisschen flacher zu brennen. Und zwar aus dem Grund, das wird mir Benzin ersparen. Weil ich dann natürlich eine höhere radiale Geschwindigkeit habe. Schon im Vorhinein. So, jetzt kommen wir dieser Sache langsam näher. 90 und 100. Mit X kann man alle Motoren runterfahren auf einen Schlag. Dann Apoapsis
Prograd brennen. Das ist Retrograd da. Also da mit diesen 3 aussen dran ist Pro, wo so gleichmäßig sind, mit dem gleichmäßigen Dreieck sozusagen. Und das da, was so aussieht wie irgendwie also ein Flugzeug oder so, das ist Prograd, das ist Gas geben sozusagen. So, da haben wir 100, da haben wir 102, das ist tipptopp. 2 Minuten haben wir uns zum uns ausrichten. Dank RCS ist das keine grosse Sache für mich, gerade im Moment. In der nächsten Stage, dann, wenn wir dann die 2 grossen Fetten abgesprengt haben, habe ich dann kein RCS mehr. Dann wird es ein bisschen schwieriger. 754 zum Brennen, das bedeutet, ich muss ungefähr bei 30 Sekunden anfangen brennen. Da sollte man, wenn möglich, ungefähr den Punkt bereichen. Das ist wichtig, damit, zeige ich jetzt gerade, der blaue Arbeit, die wir nachher am machen sind, da ziemlich genau gleich ist wie die weiße Linie da. Weil das ist die Arbeit vom Mond. Je genauer dass die miteinander übereinstimmen, desto weniger Probleme hat man nachher, wenn man auf dem Mond landen und vom Mond wieder weg. Das sehen wir dann nachher, sobald wir in der Nähe vom Mond sind. Jetzt habe ich da noch 1 Minute, mit Time Warp geht es schneller. Und jetzt sind wir dann gerade bei, ja, machen wir bei 20, volle Power. Jetzt muss ich schnell in die andere Ansicht wechseln, um zu schauen, ob da, ja gut, die sollte eigentlich noch völlig ausreichen für das. Bis wir da in der Nähe sind, schaue ich mal schnell da drauf. Ja, tipptopp. Okay. Und, schon viel zu viel. Ja, no, nicht so schlimm, nicht so schlimm, nicht so schlimm. Ja, mal eigentlich schon. Ja, wenn man jetzt so etwas verbockt hat, wie ich jetzt gerade, gibt es einen ganz einfachen Trick, um es rückgängig zu machen. Und zwar, man dreht sich um 180 Grad. Man muss es nochmal bereichen. Und dann geht man auf das Retrograd-Zeichen da, auf dem Ball, wo mir sagt, hey, wenn du abbremsen willst, dreh dich da hin und gib Gas. Und dann sieht man da, wie das Ganze wieder runterkommt. Es ist überhaupt nicht wichtig eigentlich, wenn man auf den Mond will. Bei anderen Planeten macht es Sinn, beim Mond ist eine Spielerei. Die Ästhetik zählt, oder? Okay, jetzt haben wir da eine schöne Arbeit am Kerbin. Jetzt haben wir gerade auf die helle Seite wieder. Auf die Sonnenseite von Kerbin. Da sehen wir schon den Mond. Das ist unser Ziel dann. Da ist die Sonne und da ist Kerbin. Wunderschön. Ich muss sagen, das Spiel ist wirklich extrem, extrem schön dargestellt. Für das, dass es eine Alpha-Version ist, darf man nicht vergessen. Es ist noch nicht mal ein Beta, oder so viel ich weiß. Es ist ein Early Access Game. Das heisst, es ist offiziell gar noch nicht draussen. Und ich sehe gerade, ich habe den Punkt ganz leicht verpasst, aber es macht nichts. Also, was mache ich jetzt, um auf den Mond zu kommen? Ich muss den Mond weder als Target kennzeichnen oder sonst irgendetwas, es ist völlig egal. In dieser Ansicht, wenn ich M gedrückt habe, richte ich mir den Mond auf 0 Grad aus. Dann will ich ihn bei 90 Grad bereichen. Da. Das heisst, ich gehe hier hin. Ach komm schon. Und sage Burn Baby Burn. Und siehe da, wir haben einen Counter. Was für ein Wunder von der Technik. Ich werde ihn jetzt so lassen. Glaub's. Mal schauen, wie er rausgekommen ist. Ja. Hätte ich nicht so eine dämliche Rakete gemacht,
Hätte jetzt eben sogar gesagt, haben wir Lande getroffen. Aber die Rakete, die ich jetzt hier habe, die ist garantiert nicht dafür geeignet. Also werde ich mir einfach einen Flyby machen. Das sollte lange. Eventuell tue ich mich dann entscheiden, noch schnell eine Orbit um den Mond zu ziehen. Das wird dann aber ziemlich spontan passieren. Jedenfalls haben wir jetzt da, ja, auf dem Ball da unten dran, bereits das blaue Zeichen, wo wir uns darauf ausrichten müssen. Sorry, ich bin nur ein bisschen müde. Also heisst das, ich richte mich jetzt da drauf aus. Der Jeopardy Jab freut sich natürlich. Ich muss sagen, also der Typ, wäre der Typ nicht, dann wird das Game nur halb so viel Spaß machen. Ich will jetzt nicht sehr viel weiter auf das Thema eingehen, was ihn anbelangt, aber ja. Ihr habt jetzt eine Zeit während dem Video zu machen auf ihn achten, während ich da meine Manöver am Planen bin und so. Dann schaut einfach, wie der teilweise reagiert. Das ist der Hammer. Das ist einfach nur der Hammer. Okay, es geht noch 24 Minuten. Ich muss mich halt da auf die Zeit konzentrieren. Ihr könnt auch zuschauen, was der Chef so anbieten ist. Ich weiß nicht, was er für Drogen nimmt. Aber es müssen heftig sein. Okay, noch 15 Minuten. 12, 11. Ich sehe gerade, ich bin vom Kurs abgekommen, aus was für Gründen auch immer. Stimmt mein Dings? Nein, es stimmt noch alles, okay. 856, ich würde sagen 30 Sekunden. Jetzt. Auf zum Mond. Jo, falsche Taste gewesen. Oh. Yep, wir haben es bereicht. Es ist nicht mal so schlecht. Wir werden den Mond zwar bereichen, aber das tun wir nachher schnell fixen. Jetzt mache ich da ein Manöver, damit ich weiss, wenn dass ich ungefähr auf dem Mond wird bereichen. Das wird in 8 Stunden der Fall sein. Also wir haben jetzt zwei Möglichkeiten. Entweder ich lasse das Game 8 Stunden laufen und schneide es dann nachher raus, wenn ich dann beim Mond bin. Oder drücke Punkt-Taste, um einen Time Warp machen und die Zeit einfach zu überspringen. Jetzt werden wir natürlich den Mond zuerst überholen. Dann kommen wir dann irgendwann in seinen Einflussbereich. Oh, shit. So. Da sind wir nämlich schon in seinem Einflussbereich. Und jetzt sehe ich gerade ein Problem. Und zwar, wenn ich jetzt auf dem Kurs weiter so gehen, würde ich mir auf dem Mond landen. Das wollte ich jetzt aber nicht, darum ziehe ich jetzt mit denen da, kann man den Kurs korrigieren. Dann mache ich doch das einmal jetzt. Das sind 71 Meter pro Sekunde, wo ich in die Richtung muss brennen. Und das Lustige ist jetzt, bei solchen Kursänderungen spielt es überhaupt keine Rolle, wenn ich die mache. Also ich muss jetzt da nicht auf die Zeit schauen, überhaupt nicht. Sondern ich gehe jetzt einfach ungefähr auf die Position, wo ich muss hin und brennen. Und dann seht ihr, wie da langsam das Ganze überkommt. Und ich sollte eventuell SOS-Schaltung in das eigentlich machen. Ich glaube, meine grossen Triebwerke sind jetzt so eben ausgefallen. Es geht extrem langsam. Ja, wir haben definitiv keinen Most mehr. Nicht so schlimm, die sprenge ich ab, sobald ich da beim Periapsis bin. Weil da werde ich mir jetzt, wir haben die Zeit ja kurz,
Wir werden einen kleinen Arbeit schnell machen um den Mond. Einfach weil wir das können. Und das wird in einer Stunde wird das soweit sein. In dieser Zeit tue ich mich mal schnell ausrichten. Jetzt, wenn ich noch RCS habe, geht es relativ einfach. Wenn ich dann nachher die zwei äußeren Tanks abgesprengt habe, habe ich kein RCS mehr. Ich zeige euch jetzt gerade, was das bedeutet. Falls ihr keine Ahnung von RCS und SAS habt. Erkläre ich euch das ganz schnell. Ich muss mich nochmal schnell ausrichten. SAS einschalten. Bam. Was ist RCS? RCS sind die Tanks und die Düse und ja, da unten hat es die Düse und die Düse. Die bewirken, dass ich mich extrem gut kann, navigieren. Die mittlere Rakete da, mit der, wo man nachher zurückkommen will, die eigentlich viel zu gross ist, hat das nicht drin. Die hat nur SAS. SAS haben wir auch da. Und mit SAS können wir uns stabilisieren. Das ist extrem wichtig, weil man sonst immer vom Kurs abkommt. Und das ist sehr mühsam. Also, wie schon gesagt, da werde ich dann die zwei äußeren Tanks absprengen, weil ja die jetzt eh leer sind. Das wird etwa 10 Minuten sein. Ich muss 261 brennen. Das heißt, mit dem Aggregat, das ich jetzt momentan habe, geht das etwa, ja, ich denke etwa 10, 15 Sekunden. Das heißt, ich will jetzt anfangen brennen. Gleichzeitig sprenge ich ab. Ciao zusammen. So. Okay. Der Periapsis, der Apoapsis kommt runter. Und tipptopp. Wir haben eine stabile Orbit um den Mond. Yay! Also, zurück nach Kerbin. Also jetzt angenommen, ich wäre da gelandet und hat irgendwelche komische Experimente gemacht oder wie auch immer. Gehe ich da auf die Apoapsis. Manöver. Also, dass es jetzt gerade die Apoapsis ist ein riesen Zufall. Es kann irgendwo sein, es muss einfach auf dieser Linie sein, unten am Mond. Auf dieser Linie, mit Kerbin in der Mitte. Da. Unten am Mond. Da. Jetzt habe ich irgendeinen Sache gemacht. Mache ich es am besten nochmal neu. So. Da muss ich jetzt Gas geben natürlich. Und zwar so viel, dass der innere ja, soll ich es so machen? Ich könnte es natürlich jetzt so machen. Dann müsste ich da nicht einmal eine Kursänderung machen. Wenn das funktioniert, das wäre super toll. Machen wir es doch so. Ich habe es so noch nicht, also mal, ich habe es auch schon so gemacht, aber ich mache es selten so, weil ich dem Ganzen nicht vertraue. Aber ich denke, jetzt, wenn ich am Aufnehmen bin, wird es sicher funktionieren. Ja, verstehen, was ich meine. Also, ich muss mich da ausrichten. Es geht jetzt leider nicht mehr so einfach wie vorhin. Okay. Da will ich umdrücken. Ja, ein bisschen lieber. Komm schon. Und bam. SAS einschalten, Kurs wird gehalten. Und wir warten jetzt 45 Minuten, bis wir 300 Meter pro Sekunde brennen können. Okay. Verpasst. Aber ich hoffe, es ist nicht allzu schlimm.
So. Also wir haben da noch genug Treibstoff. Völlig kein Problem. So, jetzt kommt da der Periapsis runter. Langsam. So, ich denke, das sollte lange. Weil jetzt muss ich nichts mehr machen, man landet automatisch auf Kerbin. Wie das Ganze aussieht, sehen wir jetzt. Wir verlassen die Orbit vom Mond in Richtung nirgendwo, im Grunde genommen. Durch die Anziehungskraft von Kerbin, die natürlich viel größer ist als die vom Mond, kommen wir in einen Orbit um Kerbin. Das sehen wir jetzt gerade da. Bam. Und jetzt sind wir in diesem festen Orbit um Kerbin. Und weil wir jetzt den Fahrern so genial eingestellt haben, weil es gerade so gut aufgegangen ist, ich muss jetzt einfach schnell Kerbin finden. Wo ist Kerbin? Da ist Kerbin. So. Treffen wir automatisch auf Kerbin. Und sehr wahrscheinlich landen wir irgendwo im Wasser, wie immer. Das ist ziemlich das Einfachste, auf Kerbin im Wasser zu landen. Aber es ist nicht so schlimm, ich habe mich daran gewöhnt und ich glaube, der Chat auch langsam. So. Jetzt kommt langsam der Wiedereintritt. Ich behalte die Stage momentan noch. Weil wer weiß, es kann immer etwas schief gehen. Obwohl eigentlich sollte ja nicht. Weil jetzt sollte wir ziemlich krass abgebremst werden. Von 3000 werden wir jetzt wahrscheinlich abgebremst auf etwa 1000 Meter pro Sekunde. Und ich weiss, rein theoretisch sollte das Ganze explodieren. Kerbal Space Program sei Dank ist das nicht der Fall. Es gibt ja doch Mods, wo den Deadly Reentry drin haben. Also wo man im richtigen Winkel muss reinkommen, wo man Hitzeschild muss beachten und. Das gibt's. Kann man irgendwo abladen. Ich weiß nicht wo. Muss ich ganz ehrlich sein. Und zu den Mods, die ich jetzt getroffen habe, bin ich auch noch per Zufall gekommen. So. Wir gehen langsam. Das sieht doch mal tipptopp aus. So. Jetzt kommen wir doch da langsam in die untere Atmosphäre. Und da sind wir auch schon. Jetzt mal schnell schauen, wo dass wir uns da auf Kerbin befinden. Natürlich jetzt nichts. Ja. Ich habe damit gerechnet, dass wir irgendwo im Ozean landen, Gottes Namen. Diese Stage brauche ich nicht mehr. Weg mit dem. Dann warte ich, bis die mich überholt hat. Dann zünde ich mal den Fallschirm. So. Und jetzt werden wir abgebremst auf etwa 100 Meter pro Sekunde. Und dann öffnet sich bei 500 Meter dann der Fallschirm. Und dann gleiten wir schön mit etwa 6, keine Ahnung wie viel Meter pro Sekunde aufs Wasser. Vor der Küste von keine Ahnung was. Kerbin Land, Dingsbums, bla. Um es ein bisschen angenehmer machen, dann jetzt ein bisschen vorspulen da. Und immer daran denken, wenn sich der Fallschirm öffnet, auf keinen Fall den Time Warp drin haben. Er wird abreißen. Selbst jetzt nach diesen Bugfixes und so. Da haben sie einfach immer noch nicht geschafft, er reißt ab. So, jetzt ist er offen. 6,3 Meter pro Sekunde haben wir jetzt noch drauf. Jetzt soll ich wieder Time warpen und beim Auftritt, also sobald ich aufs Wasser auftreffe,
sofort den Time Warp wieder rausnehmen, weil sonst explodiert man. Das haben sie auch noch nicht gefixt. Schade, aber ist so, man kann nichts machen. Darum muss man immer die letzten paar Meter abwarten. Aber das ist jetzt eine kleine Anleitung gewesen. Ich wollte euch zeigen, wie einfach das es ist, auf dem Mond zu landen, also auf einen Orbit um den Mond zu machen. Wenn man einen Orbit herbringt um den Mond, dann ist es auch ein leichtes, um den Mond, auf dem Mond zu landen. Für das braucht man nur ein Stage mehr, wo ein Lander drinnen ist. Und mit dem, ihr habt gesehen, es braucht so wenig Treibstoff vom Mond wieder zurück auf Kerbin. Um einen Orbit um Kerbin zu machen, braucht es extrem wenig Treibstoff, weil Entschuldigung, der Moon hat fast keine Anziehungskraft. Das ist wie der Mond auf der Erde. Der hat extrem wenig Anziehungskraft und darum braucht es nur ganz wenig, bis man dort schon einen guten Orbit hat und ganz wenig, bis man wieder zurück auf Kerbin ist. Also, mit diesen Worten wollte ich mich von euch verabschieden, wünsche euch noch ein schönes Wochenende und ciao zusammen, bis zum nächsten Mal.